Hallo, ich bin's, Theoleo. Jetzt wird gebastelt. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Theoleo-Video. Vielleicht habt ihr es ja schon durch unsere App mitbekommen. Theoleo hier begibt sich diese Woche in die Welt der Pfadfinder. Und als ich so darüber nachgedacht habe, was ich denn persönlich so mit den Pfadfindern verbinde, kam mir als erstes Zelten und als zweites ein schönes großes Lagerfeuer ins Gedächtnis. Und deshalb laden wir euch heute dazu ein, gemeinsam mit uns ein loderndes Lagerfeuer auf Papier zu bringen. Und zwar mit unserer Pustetechnik. Dafür benötigen wir, wie fast immer, ein paar Materialien. Und zwar Fingerfarbe in Gelb und Rot, ein paar Blätter weißes Papier, ein Strohhalm aus Glas, Plastik oder Papier, je nachdem, was ihr gerade zu Hause habt, 2 Pinsel und 2 Gläschen mit Wasser. Und dann kann es auch schon losgehen. Ich setze mal meinen Theoleo hier an den Rand. Und zwar beginnen wir mit der Fingerfarbe. Ich öffne die gelbe Fingerfarbe und verrühre diese mit ein bisschen Wasser. Das tue ich, damit sich später die Farbe besser auf dem Papier verpusten lässt. Einfach so einen großen Klecks Farbe ins Wasser und schön verrühren, damit sich später keine Klümpchen bilden. Das darf ruhig noch ein wenig mehr sein, damit die Farbe schön intensiv wird. Und schwupps. Super. Das wiederholen wir nun auch mit der roten Farbe. Alternativ könnt ihr übrigens auch Wasserfarbe verwenden. Das geht dann genauso gut. Ich hatte jetzt gerade diese Fingerfarbe da. Zumal finde ich die Farbintensität einfach ein bisschen schöner bei Fingerfarbe. Sehr gut. Und dann können wir auch schon mit dem Pusten beginnen. Dafür nehme ich ein weißes Blatt Papier und lege es hier in die Mitte meiner Unterlage. Falls eure Kinder genauso wie ich dazu neigen, gerne mal mit Farbe zu kleckern, lohnt es sich, so eine Unterlage vorzubereiten, auf den Tisch zu legen, damit dieser nicht mit Farbklecksen beschmiert wird. So, nun gebe ich einfach ein paar rote Flecken mit schön viel Wasser an den unteren Rand des Papieres. Achtet darauf, dass es wirklich gut feucht ist, weil je mehr Wasser auf dem Papier, desto leichter lässt sich dann die Farbe verteilen. Und nun kann ich mit dem Pusten beginnen. Das gleiche wiederhole ich nun mit der gelben Farbe. Nochmal kurz durchrühren und einfach ein paar Tupfer auf dem Papier verteilen. Je nachdem, wie hoch ihr euer Feuer lodern lassen wollt, lohnt es sich, beim Pusten sich etwas über das Papier zu bewegen, denn so verteilt sich die Farbe besser. So, und fertig ist mein Pfadfinder-Lagerfeuer. Ihr könnt hier das Resultat sehen. Pusten ist übrigens eine wunderbare Möglichkeit, um die Mundmotorik eures Kindes zu stärken, die dann auch später wichtig für die Sprachbildung ist. So, das war's von uns für heute. Wir wünschen euch ganz viel Spaß beim Ausprobieren unserer Idee und sagen Tschüss und bis zum nächsten Mal. Macht's gut! Das war's auch schon. Ich freue mich schon aufs nächste Mal. Klickt hier für weitere tolle Ideen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.